Hallo und herzlich willkommen. In dieser Aufzeichnung möchten wir Sie beim Umstieg von Camin auf Camin Futura unterstützen. Wir werden einmal über den Datenimport sprechen, anschließend über die Cloud-Einrichtung bzw. Befüllung und am Ende noch ein paar Worte zum Jahreswechsel verlieren. Generell sollten Sie als erstes prüfen, ob das Camin Futura Programm bereits bei Ihnen auf dem Rechner installiert ist. Falls nicht, können Sie das Camin Futura Programm wie gewohnt auf unserer Homepage der schornsteinfegerwelt.de im Login-Bereich herunterladen. Als zweite Möglichkeit kann das Camin-Programm geupdatet werden. In den aktuellen Versionen wird Camin Futura automatisch mit installiert. Bitte achten Sie darauf, dass für den Umstieg, für den Datenimport auf jeden Fall die aktuell verfügbarste Version vom Camin Futura auf Ihrem Rechner verfügbar sein sollte. Im Camin-Programm selbst haben wir in der Startmaske einen Check hinterlegt, der Ihr System auf die Spezifikationen für Camin Futura prüft. In der Startmaske unter dem Menüpunkt Hilfe finden wir an dieser Stelle den Camin Futura Check, der uns Auskunft darüber gibt, ob Ihr System für Camin Futura geeignet ist. Der Datenimport findet in Camin Futura statt. Wenn wir das Programm starten, werden Sie als erstes nach Ihrem Bundesland gefragt. Dort können Sie Ihr Bundesland einstellen. Ich habe das hier schon getan. Als nächstes landen wir in der Startmaske. In der Startmaske finden wir in der Menüleiste unter Dienste in der mittleren Zeile den Punkt Datenimport aus Camin für Windows. Hierüber würden wir den Datenimport starten. Vor dem Datenimport sollten natürlich alle Daten im Camin-Programm eingegeben sein. Es sollten alle mobilen Geräte abgeglichen sein, dass keine Daten vergessen werden. Falls Daten doch vergessen wurden, kann der Import jederzeit noch einmal nachträglich durchgeführt werden. Ein nachträglicher Datenabgleich zwischen den beiden Programmen ist nicht möglich. Daher bitte darauf achten, dass alle Daten von mobilen Geräten abgeglichen sind. Um den Datenimport zu starten, wählen wir den Punkt Datenimport aus Camin für Windows aus und werden in der nächsten Maske gefragt, welche Daten wir importieren möchten. Standardmäßig findet das Programm automatisch das Verzeichnis Ihres Camin-Programms. Sollte also das Camin-Programm auf Ihrem Rechner vorhanden sein, braucht an dieser Stelle nichts weiteres ausgewählt oder eingestellt werden. Es muss nur über Weiter der Import gestartet werden. Sollten Sie eine Datensicherung vorliegen haben, kann der Import auch über den Punkt aus Datensicherung durchgeführt werden. Sollten Sie den Import aus der Datensicherung starten möchten, muss an dieser Stelle die Kehrbezirkssicherung ausgewählt werden und über diesen Punkt Ihre Programmdaten, in der Ihre Einstellungen, unter anderem auch die Lizenz und persönliche Daten hinterlegt sind. Wir wählen in diesem Fall aber aus dem Verzeichnis aus. Über diesen Punkt wird automatisch alles übernommen und wir brauchen nichts weiteres einstellen, wenn das Camin-Programm auf Ihrem Rechner vorhanden ist. In der nächsten Maske werden wir dazu aufgefordert, den Import zu starten und der Import würde einmal beginnen. Zu Beginn werden wir gefragt, ob die Programmdaten importiert werden sollen. Das sind die Lizenzdaten, Ihre persönlichen eigenen Daten wie Adresse, Telefonnummer, Bankverbindung, alles was in den eigenen Daten hinterlegt ist und natürlich auch Ihre System- und Programmeinstellungen. Diesen Punkt bestätigen wir und der Datenimport läuft einmal. An dieser Stelle läuft der Datenimport bei Ihnen auf jeden Fall länger als bei uns in diesem Beispielvorgang.
Ihr Kehrbezirk ist auf jeden Fall größer. Daher nicht wundern, wenn der Datenimport 20 bis 30, 40 Minuten laufen sollte. Nachdem der Import fertig ist, werden wir gefragt, ob wir die externen Daten übernehmen möchten. Das sind die PDF-Dokumente, Word-Dokumente, halt alle externen Daten wie Bilder, die im Berichtsteil abgelegt sind. Auch diese Abfrage bestätigen wir. Als nächstes können wir noch die eigenen Texte kopieren, die nehmen wir auch mit. Und zu guter Letzt kriegen wir die Meldung, dass der Import erfolgreich ist. Nachdem der Import erfolgreich ist, empfehlen wir, das Programm einmal über Ende zu beenden und einmal neu zu starten. Beim Neustart sehen wir auch direkt, dass die Lizenz am oberen Bildschirmrand dann übernommen wurde und auch die Kehrbezirksdaten. Der erste Programmstart beinhaltet die Bestätigung, dass der Umstieg auf Camin Futura jetzt passieren soll. Hier kann man mit Ja bestätigen. Und die Datenbänke werden einmalig beim allerersten Programmstart nach dem Import auf Camin Futura und die SQL-Datenbank angepasst. Das wird auf jeden Fall etwas dauern. Nicht wundern, wenn das wirklich eine Stunde oder gegebenenfalls noch länger laufen sollte, je nach Rechner und Anzahl der Liegenschaften, Größe des Kehrbezirks. In unserem Fall wird das jetzt etwas schneller sein, aufgrund des kleinen Testbezirks. Aber wie gesagt, den Vorgang einfach in Ruhe laufen lassen, bis es nachher durchgelaufen ist und das Programm dann entsprechend gestartet ist und Sie in die Neuberechnungsmaske wirft. So, als erstes sind wir dann natürlich hier in der Maske, wo der Arbeitswert von Ihnen nochmal gecheckt werden kann. Grundsätzlich ist alles von den Einstellungen, auch der Arbeitswert, aus dem alten Camin übernommen worden. Nichtsdestotrotz bitte auch hier nochmal einen Blick reinwerfen, ob der Arbeitswert auch korrekt übernommen wurde. Die Maske bestätigen. Die Gebührenneuberechnung auf jeden Fall einmal bitte durchlaufen lassen. Die Daten sind jetzt vollständig übernommen worden. Die Programmeinstellungen sind soweit wie im alten Programm bekannt und es kann begonnen werden, mit dem Programm zu arbeiten. Nachdem der Datenimport und die Neuberechnung erfolgreich abgeschlossen ist, kann nun die Cloud eingerichtet werden. Die Cloud-Einrichtung würde einmal über die Cloud-Wolke hier oben, über das Icon passieren. Andernfalls gibt es auch über die Menüleiste unter Dienste, eigene Daten im Reiter Zusatzmodule an dieser Stelle die Möglichkeit, die Zugangsdaten nochmal zu prüfen. An der rechten oberen Ecke finden Sie unseren neuen Cloud-Assistenten, der Sie bei der Ersteinrichtung begleiten würde, ebenfalls dann durch die Mitarbeiterverwaltung, dass am Ende die Cloud direkt befüllt werden kann. Mit dem Datenimport wurden alle Zugangsdaten für die Cloud, wenn Sie im alten Camin-Programm schon mit der Cloud gearbeitet hatten, übernommen, dass die Zugangsdaten einfach nur einmal überprüft werden müssten. Wir gehen dafür einmal hier oben, in diesem Fall auf die Cloud. Hier sehen Sie die Daten schon durch den Datenimport vorausgefüllt. Über Weiter wurde die Cloud freigeschaltet. Wir gehen jetzt einmal durch den Einrichtungsassistenten. Hier werden auch schon die Mitarbeiterkennungen aus dem alten Programm übernommen, wenn dort mit der Cloud gearbeitet wurde. Die lasse ich jetzt auch einmal bei mir hier drin stehen und den Mitarbeiter, diese Kennung, schalten wir über diesen Button dann einmal für die Cloud frei. Im Anschluss erhalten Sie eine kurze Meldung, dass die Kennung angelegt wurde und ein Registrierungslink auf die Mail zugeschickt wurde, der bestätigt werden muss, bevor man mit der Kennung in der Cloud arbeiten kann. Als nächstes können wir auf Weiter und die Befüllung der Cloud dann einmal starten. Hier werden wir noch einmal aufgefordert zu bestätigen, dass keine Daten mehr in der Cloud sind, um die Neubefüllung anzustoßen, und die Befüllung würde nun einmal laufen.
Auch hier dauert die Befüllung wieder etwas. In unserem Fall des Beispiels geht das Ganze etwas schneller aufgrund des kleinen Kehrbezirks. In Ihrem Fall Befüllung einfach laufen lassen, bis am Ende die Meldung, die Cloud wurde erfolgreich befüllt, bei Ihnen aufpoppt. Zur Bestätigung der E-Mail-Kennung, der Mitarbeiterkennung, würden wir jetzt einmal die E-Mail abrufen. Das würde bei Ihnen dann auch entsprechend so aussehen. Ein Hinweis, dass die Cloud befüllt wurde, diese Kennung angelegt wurde und wir die Kennung aktivieren müssen. Das Aktivieren passiert einfach über den Klick auf den Link. Die Freischaltung war erfolgreich und das war es auch schon mit der Aktivierung der Mitarbeiterkennung. Nachdem die Cloud und die Mitarbeiterkennung erfolgreich befüllt und freigeschaltet wurde, können wir uns nun auch in der App anmelden. Die Futura App kann auf Android-Geräten und Apple-Geräten im jeweiligen Store heruntergeladen werden. Wir demonstrieren das jetzt einmal auf der Windows-Ebene. Auf dem Apple-Gerät und auf dem Android-Gerät würde es entsprechend genauso ablaufen. Beim ersten Start werden Sie in der Anmeldemaske landen. Hier müsste einmal die Domain, die entsprechende E-Mail-Adresse der Kennung und das Passwort der Mitarbeiterkennung eingegeben werden. Über den Anmelde-Button würden wir uns entsprechend anmelden und das Programm lädt automatisch alle Kehrbezirksdaten auf die App. Nach der Anmeldung kann auch mit der App direkt begonnen werden zu arbeiten. Dies war die Umstellung von Camin auf Camin Futura inklusive der Einrichtung der Futura App und der Cloud-Befüllung. Als nächstes steht am Ende des Jahres der Jahreswechsel auf 2022 an. Dabei ist zu beachten, dass vor dem Jahreswechsel alle Daten im 21er Geschäftsjahr eingegeben sein sollten, alle mobilen Geräte, alle Zweitrechner ebenfalls synchronisiert und abgeglichen sein sollten, dass keine Daten abhanden kommen und für die Statistik sollten alle Eingaben in den Feuerstätten und Korrekturen an den Feuerstättendaten auch entsprechend vorgenommen und enthalten sein. Der Jahreswechsel passiert dann mit der nächsten Camin Futura Version und über die Startmaske, über den Button Geschäftsjahre wäre dann an dieser Stelle der Button, um den Jahreswechsel vorzunehmen. Hier werden wir noch einmal darauf hingewiesen, dass Zweitrechner und App abgeglichen sein sollte, um keinen Datenverlust zu erleiden. Das bestätigen wir auch mit Ja. Und hier ist nochmal die Abfrage bzw. der Hinweis, dass alle Anpassungen, Korrekturen für die Z-Statistik auch in 21 vorgenommen werden sollten, bevor der Jahreswechsel passiert. Auch das haben wir gemacht. Als nächstes lädt das Programm das Jahreswechselmodul, das kann einen Augenblick dauern. An dieser Stelle befinden wir uns dann im Jahreswechselmodul. Über diesen Button würden wir noch einmal das FAQ aufrufen können. Im FAQ selbst würden wir nochmal alles weitere angezeigt bekommen, was wir jetzt hier in dem Video besprechen. Über die Kamerafunktion würden wir nochmal zum Jahreswechsel Video geleitet werden, wo der Jahreswechsel nochmal ausführlich und besonders anhand eines Videos dargestellt wird. Über den Button Einstellungen erhalten wir die Jahreswechsel-Einstellungen, die aus dem alten Camin bekannt sind. In den Einstellungen würden wir uns einmal durch die verschiedenen Optionen klicken. Und am Ende fertigstellen. Über den Start-Button würde der eigentliche Jahreswechsel gestartet werden. Wie bereits gesagt, alle Jahreswechseloptionen werden nochmal ausführlich in der Anleitung im FAQ und in der Videoanleitung erklärt. Der Jahreswechsel selber dauert auch wieder eine ganze Zeit.
weil jede Liegenschaft einzeln ins neue Programm, ins neue Geschäftsjahr übernommen wird. Nachdem der Jahreswechsel auf Ihrer Seite dann erfolgreich durchgeführt wurde, landen Sie wieder in der Gebührenneuberechnungsmaske. Hier ist darauf zu achten, dass noch einmal der Arbeitswert kontrolliert werden sollte, gegebenenfalls angepasst, korrigiert und eine Gebührenneuberechnung durchgeführt wird. Diese Gebührenneuberechnung ist essentiell für den Start in das neue Geschäftsjahr. Mit der Neuberechnung aktiviert das Programm die Gebühren des geraden Jahres und deaktiviert die Gebühren des ungeraden Jahres von letztem Jahr. Außerdem werden dadurch die entsprechenden Touren dann aktiviert bzw. deaktiviert, dass Arbeitsbücher und Restelisten auch entsprechend ausgewertet werden können. Die Neuberechnung daher auf jeden Fall als allererstes einmal durchlaufen lassen. Nachdem die Neuberechnung durchgelaufen ist, kann in die Einzelhausbearbeitung gewechselt werden und die Cloud kann für das Geschäftsjahr 2020 wieder neu befüllt werden. Da wir in den vorherigen Punkten die Cloud bereits einmal eingerichtet hatten, findet die Einrichtung in 2022 nicht mehr statt, sondern lediglich über die Cloud-Icon-Funktion hier oben, Datei, Cloud-Neubefüllung, wird die Cloud für das Geschäftsjahr 2022 einmal neu befüllt. Nachdem die Cloud am Hauptrechner neu befüllt wurde, muss ebenfalls die Camin Futura App als auch der Zweitrechner mit dem neuen Geschäftsjahr befüllt werden. In der Camin App würde das Ganze einmal wie folgt aussehen. Wenn die App aufgerufen wird, kann über die obere linke Funktion in die Einstellungen gewechselt werden. Hier erhalten wir sogar noch eine Meldung, dass wir uns aktuell im falschen Geschäftsjahr befinden, weil die Cloud gerade neu befüllt wurde mit dem Geschäftsjahr 2022. Über die Einstellung im oberen linken Bildschirmrand kommen wir in den Einstellungspunkt. In den Einstellungen haben wir den Punkt Daten neu importieren. Damit werden die Daten aus der Cloud neu auf die App geladen. Und anschließend ist es ratsam, über die Info noch einmal an dieser Stelle das Geschäftsjahr zu überprüfen, welches sich gerade auf der App befindet. Wird Ihnen hier 2022 angezeigt, ist alles in Ordnung und es kann begonnen werden, mit der App zu arbeiten. Der Zweitrechner kann ebenfalls über die Cloud befüllt werden, um den Jahreswechsel vorzunehmen. Der Jahreswechsel selbst muss nicht separat auf dem Zweitrechner durchgeführt werden. Die Befüllung des Geschäftsjahres 2022 findet wie bei der App ausschließlich durch die neue Befüllung statt. Die Befüllung findet am Zweitrechner über die Startmaske statt. Hier kann über Dienste als Zweitrechner nutzen und die Erstbefüllung aus der Cloud der Jahreswechsel stattfinden. Hier werden wir noch einmal darauf hingewiesen, dass die Daten aus der Cloud geladen werden. An dieser Stelle würden wir dann einmal unsere Zugangsdaten eingeben, ähnlich wie bei der App. Und am oberen Punkt würden wir dann einmal auswählen können, welches Geschäftsjahr importiert werden soll. Hier ist natürlich jetzt automatisch das Geschäftsjahr 22 angezeigt, weil das auch das Geschäftsjahr in der Cloud ist, das wir gerade vom Hauptrechner befüllt hatten. Nach dem Bestätigen auf OK dauert es einen kurzen Moment, bis das Programm die Daten überprüft hat und den Download, Datenimport begonnen hat. Dieser Vorgang dauert ebenfalls wieder eine ganze Zeit. Auch hier bitte nicht ungeduldig werden, den Zweitrechner am besten an den Strom anschließen und einfach arbeiten lassen. Auch hier geht es wieder schneller bei uns durch die geringen Musterdaten im Bezirk. Bei Ihnen wird es auf jeden Fall etwas länger dauern, von daher
Bitte nicht ungeduldig werden, auch wenn es so aussieht, als würde das Programm nicht mehr arbeiten. Der Import läuft nach wie vor durch. Nachdem der Download und der Import abgeschlossen wurde, ist es auch ratsam, hier das Programm noch einmal über Ende zu beenden und noch einmal neu zu öffnen. Und wir würden über die Geschäftsjahre dann hier das Geschäftsjahr 2022 sehen. So, das war es damit auch mit der Vorführung. Ich hoffe, es hat Ihnen allen geholfen. Jeder konnte etwas mitnehmen und ich wünsche noch einen schönen Tag.